Türchen 19, so klingt ein deutscher Supermarkt im Dezember. Herzlich willkommen zu Heikos Adventskalender hier bei Deutsch im Alltag. Schön, dass du wieder dabei bist. Heute öffnen wir das 19. Türchen und wir betreten einen Ort, an dem man den Dezember in Deutschland besonders deutlich hört, den Supermarkt. Supermärkte haben im Dezember eine ganz eigene Atmosphäre. Nicht nur der Geruch verändert sich nach Mandarinen, Zimt, Schokolade und Tannenzweigen, sondern auch die Geräusche, die Gespräche und die kleinen Sätze, die man zwischen den Regalen aufschnappt. Denn im Dezember klingt ein deutscher Supermarkt wie eine Mischung aus Vorfreude, mildem Chaos, Alltagsstress und kleinen Ritualen. In diesem Türchen nehmen wir dich mit auf einen akustischen Spaziergang durch einen typischen deutschen Supermarkt in der Vorweihnachtszeit. Du erfährst, was Kunden sagen, wie Kassiererinnen klingen, was an den Regalen passiert und welche sprachlichen Muster man genau in dieser Jahreszeit hört. Der erste Eindruck: Geräusche, Gerüche, Stimmung. Wenn du die Tür zum Supermarkt öffnest, hörst du sofort ein vertrautes Geräusch. Die automatische Schiebetür, das Piepen der Kassen, gedämpfte Stimmen, Einkaufswagen, Kinder, Weihnachtsmusik im Hintergrund. Schon am Eingang liegen besondere Produkte. Adventskalender, Spekulatius, Zimtsterne, Dominosteine, Schokoladen-Nikoläuse, Geschenkverpackungen. Viele greifen im Vorbeigehen zu einer Packung Lebkuchen und sagen: Ach komm, eine Packung kann man ja schon mal mitnehmen. Oder: Das gehört zur Adventszeit einfach dazu. Man merkt, die Stimmung schwankt zwischen Gemütlichkeit und leichter Hektik. Die Geräusche der Einkaufswagen, ein eigener Dezember-Sound. Im Dezember sind die Gänge voller. Einkaufswagen rumpeln enger aneinander vorbei, man hört kleine Entschuldigungen. Oh, Entschuldigung. Sorry, ich wollte nur kurz vorbei. Können Sie bitte einmal durchlassen? Diese Sätze sind harmlos, höflich und typisch deutsch. Und daneben hört man oft: Hier ist es heute echt voll. Ich glaube, alle machen gerade ihren Weihnachtseinkauf. Das ist ein Winterklassiker. An der Obst- und Gemüseabteilung. Hier beginnt meist der erste kleine Dezemberdialog. Man schaut auf die Mandarinen, riecht an Orangen, prüft Äpfel, und fast jeder greift zu Nüssen und Clementinen. Typische Sätze an dieser Stelle. Die Mandarinen sind dieses Jahr richtig gut. Die Clementinen sind süßer als letzte Woche. Ich brauche noch eine Tüte Nüsse für den Adventstäler. Hast du die schönen Orangen gesehen? Vor Weihnachten kauft man oft Dinge, die sonst selten im Einkaufskorb liegen. Ganze Walnüsse, Haselnüsse, große Kisten Orangen, Mandarinen in Netzen, frische Äpfel für Bratäpfel. Und während man überlegt, wohin man als nächstes geht, hört man aus dem Nachbargang eine Stimme. Mama, können wir Schokolade kaufen? Nicht alles auf einmal. Wir haben zu Hause noch genug. Der Süßigkeiten- und Backregal-Sound. Hier ist der Dezember am deutlichsten. Zwischen Einback, Zucker und Mehl stehen plötzlich bunte Streusel, Backmischungen für Plätzchen, Marzipan, Zimt, Vanille, kleine Förmchen, Dekosterne, Geschenkband. Weihnachtsgebäck in jeder Variante. Menschen stehen davor wie vor einer Entscheidung fürs Leben. Backen wir dieses Jahr Spritzgebäck oder Zimtsterne? Ich brauche noch Vanillezucker. Haben wir eigentlich noch Backpapier? Wollen wir das neue Rezept ausprobieren? Und fast immer: Nimm lieber 2 Packungen, man weiß ja nie. Das Gespräch an den Regalen mit Weihnachtsmännern und Nikoläusen. Vor dem Regal voller Schokoladenfiguren passiert immer dasselbe. Jemand bleibt stehen, sucht, vergleicht, zeigt,
kritisiert, freut sich. Sätze wie: Ich brauche noch einen Nikolaus für den Adventskalender. Die hier sind dieses Jahr kleiner geworden. Oh, die gefüllten sind die besten. Ach, die hatte Oma immer, nimm davon welche mit. Kinder springen herum und sagen: Darf ich den mitnehmen? Bitte, nur den einen. Während Eltern sagen: Wir haben schon genug Süßes zu Hause. Wintergespräche zwischen den Regalen, ganz typisch deutsch. Zwischen Brot und Käse, zwischen Kaffee und Nudeln, überall hörst du dieselben Sätze. Hast du schon alle Geschenke? Ich bin dieses Jahr total spät dran. Ich weiß noch nicht, was ich meiner Mutter kaufen soll. Wir feiern dieses Jahr ganz klein. Ich hoffe, es schneit an Weihnachten. Ich brauche noch etwas für den Weihnachtsbrunch. Das Schöne daran: Diese Sätze klingen vertraut, warm und entspannt. Selbst wenn es stressig ist, bleibt der Ton höflich. An der Fleisch- und Käsetheke organisierter Dezemberstress. Hier stehen Menschen meistens länger, besonders kurz vor Heiligabend. Typische Sätze: Ich hätte gern 200 Gramm von dem Käse dort. Haben Sie auch eine Weihnachtsgans? Sind noch Entenbrüste da? Ich brauche etwas Besonderes für den ersten Feiertag. Gibt es das Filet auch in kleineren Portionen? Viele bestellen besondere Sachen für die Feiertage. Raclette-Käse, Fondue-Fleisch, Gans, Ente, Lachs, herzhafte Salate, spezielle Brotaufstriche. Und meistens kommt der typische Nachsatz: Ich hoffe, das reicht. Oder: Ach, ich nehme lieber noch ein bisschen mehr. Die Kassengeräusche im Dezember, der lauteste Ort. An der Kasse bündeln sich alle typischen Dezembergeräusche. Piepen der Scanner, raschelnde Tüten, raschelndes Geschenkpapier, Diskussionen über Payback-Punkte, kleine Panik beim Einpacken. Und viele typische Kassensätze. Kassiererin: Haben Sie eine Kundenkarte? Möchten Sie den Kassenbon? Das macht zusammen. Wollen Sie eine Tüte dazu? Kunde: Einen Moment, ich muss alles sortieren. Das ist heute ganz schön voll. Ich brauche den Bon bitte. Schöne Feiertage. Sehr beliebt. Uff, ich glaube, ich muss noch einmal wiederkommen. Das war heute nicht mein letzter Einkauf. Und der Klassiker: Ich wusste gar nicht, dass man so viel kaufen kann. Die Gespräche an der Kasse, kurze, freundliche Begegnungen. Viele Menschen reden kurz mit der Kassiererin oder mit anderen Kunden. Es ist ein Moment, in dem man kurz aus dem Stress herausfällt. Typischer Dialog: A: Ganz schön stressig heute, oder? B: Ja, alle kaufen gleichzeitig ein. A: Typisch Dezember. B: Stimmt. Aber bald ist es geschafft. Oder: Kassiererin, sind Sie schon in Weihnachtsstimmung? Kunde: Langsam. Ich muss noch ein paar Sachen besorgen. Kassiererin: Geht mir genauso. Diese kleinen Gespräche gehören fest zur Adventsatmosphäre. Warum ein Supermarkt im Dezember ein Spiegel der deutschen Kultur ist. Diese Geräusche, diese Sätze und diese kleinen Begegnungen zeigen 4 wichtige Aspekte des deutschen Alltags. Erstens: Planung und Organisation. Einkäufe, Braten, Geschenke, alles wird vorbereitet. Zweitens: Höflichkeit in der Hektik. Trotz Stress bleiben die meisten freundlich. Drittens: Gemeinschaft durch Routinen. Alle haben denselben Zeitdruck und genau das verbindet. Viertens: Sprachliche Rituale. Man wiederholt die gleichen Sätze jedes Jahr. Sie machen das Gefühl der Adventszeit aus. Schlusswort:
Das war das 19. Türchen im Heiko Adventskalender hier bei Deutsch im Alltag. Ich hoffe, dieser akustische Spaziergang durch einen deutschen Supermarkt im Dezember hat dir gefallen und einen warmen, realistischen Eindruck vermittelt. Vielen Dank fürs Zuhören. Morgen öffnen wir gemeinsam das 20. Türchen. Weitere Hörübungen und Lernmaterial findest du wie immer auf meiner Webseite www.deutsch-im-alltag.com. Bis morgen und vielleicht hörst du beim nächsten Einkauf bewusst hin, wie ein deutscher Dezember wirklich klingt.